السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In der Chutba vor der Jalsa Salana hatte ich die Maßstäbe der Dankbarkeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, seine Praxis und seine Aussagen erwähnt. In diesem Zusammenhang werde ich auch heute darüber sprechen. Indem er die Aufmerksamkeit auf die Dankbarkeit gegenüber Allah lenkte, wies er an, selbst für die kleinsten Dinge Dankbarkeit zu zeigen. So berichtet Hazrat Anas bin Malik, dass der Gesandte Allahs sagte: Allah freut sich über die Tat seines Dieners, wenn dieser einen Bissen isst und ihn dafür preist, oder einen Schluck trinkt und ihn dafür preist. Ebenso berichtet Hazrat Aisha, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam eines Tages das Haus betrat und ein Stück Brot auf dem Boden liegen sah. Er hob das Stück Brot auf, säuberte es, aß es und sagte: O Aisha, erweise den ehrwürdigen Dingen Respekt. Wenn dieser Segen der Versorgung von einem Volk weggenommen wird, kehrt er nicht zu ihnen zurück. Dies war also seine Vorgehensweise. Zudem dankte er Allah für jede noch so kleine Angelegenheit. Er drückte seine Dankbarkeit für seine Segnungen aus und ermahnte auch seine Familienangehörigen dazu. Wenn wir uns also Segen in unserer Versorgung wünschen, ist es notwendig, für jede Gabe Allahs dankbar zu sein. Hazrat Ibn Abbas berichtet, dass der heilige Prophet am Tag der Eroberung von Mekka das Haus seiner Cousine Hani bint Abi Talib aufsuchte. Zu dieser Zeit verspürte er Hunger. Er fragte: Hast du etwas zu essen, das wir zu uns nehmen können? Sie antwortete: Ich habe nichts außer einigen getrockneten Brotstücken und ich schäme mich, sie ihnen anzubieten. Er sprach: Bring genau diese. Er tunkte sie in Wasser und zerkleinerte sie. Sie brachte etwas Salz und der heilige Prophet fragte: Gibt es auch eine Beilage, ein Sallen? Sie antwortete: O Gesandter Allahs, außer etwas Essig gibt es nichts. Sagte: Bring genau das. Er goss das Essig über sein Essen, aß davon und pries Allah. Dann sagte er: Was für eine vorzügliche Beilage Essig doch nur ist, o Hani. Ein Haus, in dem es Essig gibt, ist nicht arm. Dies waren also seine Maßstäbe der Dankbarkeit. Wir leben in diesen Ländern, profitieren von unzähligen Segnungen und dennoch werden wir dem Recht auf Dankbarkeit gegenüber Allah nicht gerecht. Stattdessen beklagen wir uns manchmal über Kleinigkeiten. Man beschwert sich bei den Familienmitgliedern, dass sie dies oder jenes nicht mitgebracht haben. Also Muslimot hat das Bild jener Undankbaren
und das Bild der Dankbarkeit der Gefährten auf sehr eindrucksvolle Weise skizziert. Er sagt, wenn ihr jemals ein zerrissenes Kleidungsstück am Körper tragt, fangt ihr an zu weinen und sagt, welch ein Pech wir doch haben, dass wir nur zerrissene Kleidung zu tragen haben. Wenn die Gefährten, also die Sahaba, jedoch ein zerrissenes Kleidungsstück bekamen, beugten sie ihr Haupt vor Allah. Ihre Zungen wurden feucht vom Gedenken an seine Güte. Und sie sagten, was für ein schönes Kleidungsstück unser Gott uns doch nur gegeben hat. Wenn sie nach 4 Tagen ein Stück trockenes Brot erhielten, leuchteten ihre Augen vor Freude und sie sagten, Alhamdulillah, Gott hat uns mit seiner Gabe gesegnet. Das ist der Grund, der Nutzen, den ihnen trockene Brotstücke brachten. Hier wendet er sich an die Mitglieder der Jamaat und sagt, den Nutzen, den trockene Brotstücke brachten, den bringt euch weder Pilau, also noch Gurma, also weder Reis noch Beilagen. Wer heute Reis bekommt, ist es zwar, aber gleichzeitig sehnt er sich danach, dass es zu diesem Pilau auch noch süßen Reis gibt. Und wem Pilau, also Reis und süßer Reis zur Verfügung stehen, der weint ebenfalls blutige Tränen und sagt, dass es dazu noch Milchpudding geben sollte. Wer Linsen bekommt zum Essen, der weint nach Fleisch. Wer Fleisch bekommt, der sehnt sich nach Reis. Oder wer 4 Brote zum Essen bekommt, auf diese Weise hat er dies sehr ausführlich dargelegt. Er sagt weiter, aber wie war der Zustand dieser Gefährten? Selbst wenn sie dort nur ein trockenes Stück Brot erhielten, sagten die Gefährten, wir waren nicht einmal dieses Stückes würdig. Es ist die Gnade Gottes, dass er uns dieses Stück gewährt hat. Das Ergebnis war, dass dieses trockene Stück Brot Teil ihres Körpers wurde. Er erzeugte in ihnen großen Mut. Hohe Entschlossenheit wurde geweckt, steigerte ihr Gefühl der Dankbarkeit nur noch mehr. Am Tag der Eroberung von Mekka, dem Tag, an dem die Herrschaft der Araber endete und der heilige Prophet mit Zehntausenden Heiligen in Mekka einzog, erschienen die großen Führer Mekkas, deren gesamtes Leben in der Feindschaft zum Islam verbracht worden war, mit gesenktem Haupt vor ihm, und er verkündete ihnen, geht, ich sage euch nichts, ihr seid alle frei. Nach dieser Verkündung ging er in das Haus von Hazrat Hani. Also hier steht die Bezeichnung Tante, im Original war anscheinend ein Schreibfehler oder Versprecher. Hani war, wie bereits erwähnt, die Cousine väterlicherseits des heiligen Propheten. Er ging an diesem Tag zu ihr nach Hause und fragte sie, gibt es etwas zu essen? Sie antwortete, zu essen gibt es nichts. Das wurde auch soeben dargelegt. Wenn ich etwas hätte, würde ich es von mir aus anbieten, außer einem trockenen Brot, das schon seit einigen Tagen hier liegt. Er sagte, gut, bring genau das. Als sie das Brot brachte, sagte er, dies ist ein sehr gutes Brot. Und du bist ohne Grund darüber betrübt, dass es in diesem Haus nichts zu essen gibt. Dann brachte sie Wasser. Der heilige Prophet weichte das Brot in Wasser ein und fragte danach, gibt es auch ein Salen, eine Beilage? Sagte, woher soll denn eine Beilage kommen? Ich hatte anfangs nicht einmal Brot, sonst hätte ich es auf jeden Fall gebracht. Ich habe nur ein wenig Essig da. Der heilige Prophet sagte, was für eine wunderbare Beilage. Sie brachte den Essig, er weichte das Brot darin ein und begann es zu essen. Also Mustamot sagt, der heilige Prophet betrachtete auch den Essig als eine Gabe Gottes und dankte für seine Gnade, indem er trockenes Brot damit aß. Tatsächlich wird die Verdauung durch die Heiterkeit des Menschen gefördert, die im Herzen aufkommt. Wenn selbst etwas Gewöhnliches mit Freude gegessen wird, erzeugt es sehr viel Kraft. Wenn hingegen selbst das beste Essen in Trauer verzehrt wird, entfaltet es im Menschen keine Kraft. Er sagt,
Die Menschen denken, dass sie mehr Dinge bekommen sollten und zu wenig erhalten haben. Die Gefährten jedoch dachten über alles, was sie weniger hätten bekommen sollen, aber mehr erhalten haben. Ihre Art der Dankbarkeit war derart, dass sie, selbst wenn sie nur ein wenig erhielten, sagten, das ist ebenfalls sehr viel. Aus diesem Grund brachte ihnen ein einziges Brot einen solchen Nutzen wie ihm euch nicht einmal 10 Brote bringen. Dann sagte er, dies ist so, weil einige von euch die Süße des Glaubens noch nicht gekostet haben. Eure Herzen sind sich der Tatsache völlig unbewusst, dass Gott euch für ein großartiges spirituelles Werk erschaffen hat. Und im Vergleich zu demjenigen, den Gott für eine spirituelle Revolution und Veränderung erschafft, ist selbst der größte König der Welt unbedeutend. Doch anstatt eures Status zu begreifen und ein richtiges Bewusstsein für eure Pflichten zu entwickeln, wendet ihr euch überaus niederen, verachtenswerten und winzigen Dingen zu und klagt, ich habe dies nicht bekommen, ich habe jenes nicht bekommen. Solange dieses Bewusstsein nicht in euch erwacht, zu welchem Zweck Gott euch erschaffen hat, und solange ihr euren eigenen Rang nicht erkennt, was für eine Arbeit werdet ihr dann verrichten können. Gott hat euch auf eine Position gestellt, in der euer Herz stets von Wellen der Freude erfüllt sein sollte und in der man in euch jederzeit Wachsamkeit und Aufmerksamkeit erkennen sollte. Wenn diese Eigenschaft in euch entsteht, wird augenblicklich eine solche Kraft in euch erwachen, dass selbst die geringste Nahrungsmenge euch in die Lage versetzen wird, zu arbeiten. Dies ist also ein Rezept, das im Allgemeinen jeder Ahmadi, auch jene mit geringen Mitteln, aber im Besonderen die Waqfine Zindagi, also die ihr Leben sich der Jamaat gewidmet haben, anwenden sollten, um ihre Maßstäbe der Dankbarkeit zu erhöhen. Dies ist sehr notwendig. Ebenso besteht die Notwendigkeit, dieses Bewusstsein so stark wie möglich bei den eigenen Ehefrauen und Kindern zu wecken, denn der Zweck, für den die Waqfin sich gewidmet haben, ist ein sehr erhabener Zweck. Um ein solch erhabenes Ziel zu erreichen, bedarf es der Vorbilder derjenigen, die große Ziele verwirklicht haben. Sie müssen einem vor Augen stehen und man sollte sich bemühen, ihnen zu folgen. Nur dann kann dieses Ziel erreicht werden. Wie sehr der heilige Prophet seine Gefährten in Verbindung mit ihrem Dienst und seiner Dankbarkeit mit Gebeten segnete, wird in einer Überlieferung von Abu Qatada dargelegt. Er berichtet, dass der heilige Prophet sie ansprach und anwies: Ihr werdet den ganzen Abend und die ganze Nacht durchreisen und morgen inshallah das Wasser erreichen. Sie befanden sich auf einer Reise. Die Leute marschierten so zielstrebig, dass niemand auf den anderen achtete. Als Abu Qatada sagt, der heilige Prophet reiste weiter, bis die halbe Nacht vergangen war, und ich befand mich an seiner Seite. Er berichtet weiter, der heilige Prophet wurde schläfrig und neigte sich auf seinem Reittier zu einer Seite. Ich begab mich zu ihm und stützte ihn, ohne ihn zu wecken, bis er sich wieder aufgerichtet hatte und sicher auf seinem Reittier saß. Dann ritt er weiter, bis der größte Teil der Nacht verstrichen war. Aufgrund von Schläfrigkeit neigte er sich erneut auf seinem Reittier. Sagt wiederum, stützte ich ihn, ohne ihn zu wecken, bis er wieder aufgerichtet auf seinem Reittier saß. So ritten wir weiter, bis der letzte Teil der Nacht vor der Morgendämmerung anbrach. Da neigte er sich stärker als die ersten beiden Male so sehr, dass er beinahe herabgefallen wäre. Ich trat an ihn heran und stützte ihn. Da hob er den Kopf und fragte, wer ist da? Ich antwortete, Abu Qatada. Er fragte, seit wann läufst du schon an meiner Seite? Ich erwiderte, ich begleite sie bereits seit Einbruch der Nacht. So, sagte er, möge Allah dich beschützen, so wie du den Propheten Allahs beschützt hast. Er drückte seine äußerste Dankbarkeit aus. Welche Maßstäbe der Dankbarkeit hat er uns als Vorbild hinterlassen? In einer Überlieferung von Hazrat Umama heißt es, dass der heilige Prophet sagte, mein Herr, der Erhabene, bot mir an, das Tal von Mekka für mich in Gold zu verwandeln. Daraufhin entgegnete ich,
O mein Herr, nein. Vielmehr möchte ich einen Tag hungern und einen Tag satt sein und gut essen, damit ich, wenn ich satt bin, dich lobpreise und dir danke. Wenn ich hungrig bin, mich in Demut vor deiner Schwelle anflehe und zu dir bete. Abdullah bin Masud überliefert, sagt, als der heilige Prophet sallam, Wasser trank, dann war es so, dass er das ganze Glas nicht in einem Atemzug austrank, sondern das Wasser in 3 Atemzügen. Und bei jedem Atemzug lobte er Allah. Und nach dem letzten Atemzug dankte er nochmal Allah. Wie er sagte, wenn man auch nur einen Schluck Wasser nimmt, sollte man dafür Gott danken und preisen. Dies ist die Art und Weise, Wasser zu trinken, mit Dankbarkeit. Das ist auch wichtig für die Gesundheit. Statt sofort alles zu trinken, dass man langsam mit Pausen trinkt. In Bukhari gibt es eine lange Überlieferung von Hazrat Abu Huraira. Er überliefert, bei Allah, außer dem es keinen gibt, der anbetungswürdig ist. Eines Tages drückte ich aus Hunger meinen Bauch auf den Boden, um ihm Halt zu geben. Ich lag oft mit dem Bauch auf dem Boden, um ihm Halt zu geben, und manchmal band ich mir aus Hunger einen Stein auf den Bauch. Aber das ist nicht nur an einem Tag so, sondern sehr oft passierte das. Er sagt, eines Tages saß ich auf dem Weg der Menschen, es ging mir sehr schlecht. Also wo die Leute auch vorbeilingen, dort ging Hazrat Abu Bakr vorbei. Ich fragte ihn nach einem Vers aus dem Buch Allahs, dem Heiligen Koran, über die Fürsorge für die Armen, über jene, die nicht betteln, und über die Hungrigen. Er erklärte mir die Bedeutung und ging dann. Danach ging Hazrat Umar an mir vorbei. Bei ihm tat ich dasselbe, erklärte mir die Bedeutung und ging von dort weg. Danach ging der heilige Prophet an mir vorbei. Als er mich sah, lächelte er, und der Zustand meines Gesichtes hat er sofort verstanden. Er sagte, Abu Abahir. Ich sagte, ich bin anwesend, o Gesandter Allahs. Komm mit mir, sagte er. Wir gingen nach Hause und ich folgte ihm. Er trat ein und gewährte mir auch die Möglichkeit einzutreten. Dort lag eine Schüssel Wasser. Er fragte, woher kommt das? Sie meinten, jemand hat es geschenkt. Er sagte, Abu Hir. Ich sagte erneut, ich bin anwesend. Er sagte, geh zu den Ahle Sufa und hole sie zu mir. Das waren die Personen, die meistens nur den ganzen Tag hungerten. Die Personen gaben ihnen manchmal Essen aus. Er ließ sie zu sich rufen. Aber er sagte, ich fand es nicht gut, dass sie gerufen wurden. Er sagte, was soll so wenig Milch vor den Ahle Sufa ausreichen? Ich hätte mehr das Recht, dass ich davon etwas trinke, damit ich etwas Kraft in mir bekomme. Und wenn sie kommen und er mir den Befehl gibt, der heilige Prophet, dass ich ihnen die Milch austeilen soll, dann bleibt nichts mehr für mich übrig, weil ich es ihnen geben muss. Und Allah und sein Gesandter, es gibt keine Möglichkeit, außer ihnen zu gehorchen. Ich ging zu ihnen hin, rief sie, sie kamen auch her und saßen sich auf ihren Plätzen hin. Er sagte, aber Herr, Abu Huraira, ich sagte, ich bin anwesend, o Prophet Allahs. Er sagte, hier, nimm und gib es ihnen, also die Milch. Er nahm dann die Schüssel, gab es einer Person. Er trank, dann gab es der nächsten Person, bis hin, dass er auch sich satt getrunken hatte. Dann ging es so weiter, der zweite, der dritte, bis am Ende es zum heiligen Propheten kam. Und alle Personen, die saßen, waren satt getrunken. Er nahm die Schüssel und legte es auf seine Hand. Und dann schaute er zu mir und lächelte und sagte, Abu Huraira. Ich antwortete, ich bin anwesend, o Prophet Allahs. Er sagte, nun sind nur noch wir beide übrig geblieben. Er sagte, Sie haben genau richtig gesagt, o Prophet Allahs. Er sagte, setz dich hin und trink. Ich setzte mich hin und fang an, daraus zu trinken. Er sagte, trink noch weiter. Ich trink noch weiter. Er sagte es immer wieder, trink weiter, und ich trank immer weiter. Bis hin, dass ich gesagt habe, ich schwöre bei Allah, der Sie mit der Wahrheit gesandt hat. Mehr habe ich jetzt nicht mehr die Möglichkeit zu trinken. Ich bin vollkommen satt. Der heilige Prophet nahm die Schüssel, ich gab sie ihm.
Er dankte Allah zuerst. Er war auch hungrig gewesen, aber hat erst dem Allah gedankt und ihn gelobpreist und die restliche Milch getrunken. Das war der Maßstab seiner Dankbarkeit. Und aufgrund dessen hat Allah Ta'ala ihn auch überaus gesegnet, dass jeder daraus getrunken hat, auch die Sahaba und er selbst, Hazrat Aisha überliefert. Das Heilige Prophet zusammen sagte, demjenigen, dem Güte getan wird, der muss eine Rückzahlung geben und der keine Kraft dazu hat, er soll dann über diese Güte vor anderen erwähnen, denn derjenige, der dies tut, der zeigt seine Dankbarkeit. Und jener, der es künstlich erzeugt, obwohl er diese Lobpreisung gar nicht nötig hat, das ist dann so wie eine Person, die von Kopf bis Fuß als Lügner dargestellt wird. Es heißt, dass der Onkel des heiligen Propheten, sallam, Aswad bin Wahb bin Abd Manaf bin Zohra um Erlaubnis bat, beim Propheten vorstellig zu werden. Der heilige Prophet sagte, oh mein Onkel, tretet ein. Er trat ein und der heilige Prophet bereitete ein Tuch für ihn vor, zum Hinsetzen. Er sagte, setzen Sie sich hier hin. Denn ein Onkel, Mütterlisat Mamu, gleicht dem Vater. Wenn eine Wohltat erwiesen wird und er dafür nicht dankt, der sollte seine Wohltat zumindest erwähnen. Denn wenn er sie erwähnt, so ist es, als hätte er ihm gedankt. Es gibt zahlreiche Begebenheiten, die veranschaulichen, wie sich dieser Aspekt der Dankbarkeit im Leben und Charakter des heiligen Propheten widerspiegelt. Zu jedem Zeitpunkt tat er dies. Zum Beispiel Hazrat Khadija, seine Ehefrau. Sie bei Schritt und Tritt den heiligen Propheten zusammen unterstützt hat, mit ihm gütig umgegangen ist. Sie war eine der wohlhabenden Frauen von Mekka. Als sie den heiligen Propheten zusammen heiratete, hat sie ihr gesamtes Hab und Gut und Reichtum dem heiligen Propheten zusammen vor die Füße gelegt, damit er so verwenden könne, wie es ihm beliebte. Nach der Verkündung des Prophetentums stand sie bei ihm bei allen Schwierigkeiten und Erschwernissen mit völliger Aufrichtigkeit und Treue, Schulter an Schulter, bis sie im 10. Jahr des Prophetentums verstarb. Und der heilige Prophet behielt die Wohltaten dieser treuen Ehefrau bis zu seinem letzten Atemzug in Erinnerung und erwähnte stets ihre Tugenden. So sehr, dass die anderen Ehefrauen des heiligen Propheten er lobt sie in so hohem Ton, dass die ganzen anderen Ehefrauen Ehrgefühl für sie hatten. Also Aisha erwähnt, dass der heilige Prophet, wann immer er Hazrat Khadija erwähnte, sie lobte, höchsten Ton. Eines Tages regte sich in mir das Ehrgefühl und ich sagte zu ihm, warum sprechen Sie ständig von dieser alten Frau, obwohl Allah ihnen bessere Frauen als sie gewährt hat. Daraufhin sagte der heilige Prophet, Allah hat mir keine bessere Ehefrau gegeben als sie, denn Khadija hat mich zu einer Zeit akzeptiert, als alle anderen mich ablehnten. Und als die Menschen mich ablehnten, hat sie mich bestätigt. Als die Menschen mir den Reichtum entzogen, unterstützte sie mich mit ihrem Eigentum. Und Allah hat mir von ihr Nachkommen geschenkt, während er mir von anderen Frauen keine Kinder gewährt hat. Sein ganzes Leben hielt er ihre Dienste in Erinnerung und brachte ihr stets Dankbarkeit zum Ausdruck. Genauso tat er dies auch mit Freunden, die ihn immer unterstützt haben. Einmal gab es einen Disput zwischen Hazrat Umar und Hazrat Abu Bakr. Als der heilige Prophet zusammen davon erfuhr, sagte er ihnen über die großen Wohltaten von Hazrat Abu Bakr. Und der heilige Prophet zusammen sagte, Abu Bakr, also als beide Personen vor dem heiligen Propheten mit ihrem Anliegen da waren und beiden gesichert wurde, dass also Abu Bakr auch sagte, ich hätte mich besser vor Umar verhalten sollen. Also Umar sagte auch dasselbe, ich hätte mich besser verhalten sollen. Der heilige Prophet sallam hat er nicht auf Hazrat Umars Worte geachtet,
sondern wies dem nicht gut an, wieso er mit Hazrat Abu Bakr diskutiert habe. Dann sagte er, Abu Bakr möge Allah ihre Fehler verbergen. Empfand daraufhin eine tiefe Reue und suchte das Haus von Abu Bakr auf. Als sie beisammen saßen, sprach der heilige Prophet, O ihr Menschen, Allah hat mich zu euch entsandt, doch ihr sagt, du bist ein Lügner. Abu Bakr hingegen sagte, er spricht die Wahrheit. Und er hat mit seinem Leben, seinem Vermögen den treuesten Beistand geleistet. Werdet ihr nun meinen Gefährten um meinetwillen in Ruhe lassen oder nicht? Dies wiederholte der heilige Prophet zweimal. Da wurde Hazrat Abu Bakr nie wieder Leid zugefügt und man nahm stets große Rücksicht auf ihn. Es ist von Abu Said Khudri überliefert. Er sagte, der heilige Prophet sprach zu den Leuten und sagte, Allah hat dem Menschen die Möglichkeit gegeben, sich entweder für diese Welt oder für jene Gabe zu entscheiden, die bei Allah liegt. Doch der Diener hat jene Gabe genommen, die bei Allah ist. Abu Said sagt, als man das hörte, fing Abu Bakr an zu weinen. Und wir waren verwundert, wieso er weine. Der heilige Prophet spricht doch über eine solche Person, der sogar diese Möglichkeit gegeben wurde. Und Abu Bakr fängt darauf an zu weinen. In Wahrheit war damit gemeint, der heilige Prophet selbst, dem die Möglichkeit von Allah gewährt wurde. Und Abu Bakr sagt, beziehungsweise der Überlieferer sagt, dass von allen Gefährten war Abu Bakr derjenige, der das am besten verstanden hat und deshalb fing er an zu weinen. Der heilige Prophet sagte, der gütigste mir gegenüber von euch allen in Bezug auf seinen Reichtum ausgeben und Unterstützung war Abu Bakr. Und wenn ich außer meinem Herrn jemanden zum geliebten Freund gemacht hätte, dann wäre es Abu Bakr. Der Grund, wieso Abu Bakr hier geweint hat, war, dass ihm sofort bewusst wurde, dass Allah nun dem heiligen Propheten zu sich rufen wird. Als die Muslime große Erschwernisse in Mekka ertragen mussten, reisten sie nach Habscha aus. Zu diesem Zeitpunkt hat der König von Habscha ihnen Zuflucht in sein Land gewährt. Der heilige Prophet hat diese Güte des Königs Najashi niemals vergessen und dies immer wieder zu jedem Zeitpunkt auch angesprochen, mit Worten und Taten. Als einmal Najashis Herr den heiligen Propheten besuchte, ließ der heilige Prophet für ihre Ernennung stand er selbst auf. Die Sahaba sagten, O Prophet Allahs, wir reichen doch, dass wir für ihre Ehre aufstehen. Der heilige Prophet sagte, sie haben unsere Freunde sehr respektiert und geehrt und ich vermag es, dass ich diese Güte von ihnen niemals vergesse und es wieder gut mache. In diesen Emotionen hat er auch das Janaza Raib des Königs Najashi geleitet. Abu Huraira überliefert, dass als der heilige Prophet über den Tod von Najashi erfuhr, ließ er seinen Namaz Janaza Raib, also nicht anwesend, verrichten. Und die Sahaba verrichteten das auch und er sagte viermal das Takbir. Bezüglich der Tat der Ansar, wie der heilige Prophet hier Dankbarkeit gezeigt hat, heißt es in einer Überlieferung, als der heilige Prophet im 13. Jahr nach dem Prophetentum, also vor der Hijra noch, 70 Personen aus Medina kamen, um das Bett abzulegen. Und sie versprachen, dass wenn sie nach Medina zurückkehren werden, werden sie ihr Leben dafür geben, um den heiligen Propheten zu schützen. Zu dem Zeitpunkt sagte aus den Reihen der Ansar jemand, O Gesandter Allahs, wir pflegen alte Beziehungen zu den Juden von Medina. Wenn wir euch zur Seite stehen, werden diese Verbindungen zerbrechen. Lasst es nicht geschehen, dass ihr uns verlasst und nach Mekka zurückkehrt, sobald Allah euch den Sieg gewährt. Der heilige Prophet erklärte, nein, nein, dies wird niemals geschehen. Euer Blut wird mein Blut sein, euer Freund wird mein Freund sein.
und eure Feinde werden meine Feinde sein. Hat Ibn Abbas überliefert. Salih Prophet zur Toilette ging, ich legte etwas Wasser für das Wusu. Er sagte, wer hat das hingelegt? Er sagte, O Prophet Allahs, das habe ich hingelegt. Daraufhin betete der heilige Prophet, Allahumma fakkihu fid din. O Allah, gewähre ihm das Verstand des Glaubens. Auch selbst bei kleinen Angelegenheiten zeigte er seine Dankbarkeit. In der Hochzeitsnacht, so heißt es in einer Überlieferung nach der Schlacht von Khaybar, auf dem Rückweg heiratete er Safia. In der Hochzeitsnacht hielt Abu Ayyub Khalid bin Zaid die ganze Nacht hindurch Wache vor dem Zelt des heiligen Propheten. Als heilige Prophet am Morgen erwachte und sah, dass Abu Ayyub draußen Wache hielt, fragte er ihn, O Abu Ayyub, ist alles in Ordnung? Was ist denn los? Er antwortete, O Prophet Allahs, sallallahu alaihi wasallam, ich hatte Angst, dass diese Frau ihnen nicht Schaden zufügt. Denn in der Schlacht von Khaybar haben sie ihren Vater und ihre Freunde getötet. Und sie hat sehr frisch erst den Islam angenommen. Deswegen war ich mir etwas unsicher in ihrer Meinung über sie. Der Überlieferer sagt, dass der heilige Prophet angesichts dieser Aufrichtigkeit für ihn folgendes Gebet sprach. O Allah, beschütze Abu Ayyub genauso, wie er die ganze Nacht hindurch über mich gewacht hat. Mutim bin Adi war jene Person gewesen, der das grausame Abkommen der Quraysh zerrissen hatte und den heiligen Propheten nach seiner Rückkehr aus Taif unter seinem Schutz nahm, um ihm den sicheren Einzug in Mekka zu ermöglichen. Als folglich die Gefangenen von Badr vor ihm gebracht wurden, erwähnte er die Wohltaten von Mutim. Laut einer Überlieferung wurde Muhammad bin Jubair, berichtete dessen Vater, Jubair bin Mutim, dass der heilige Prophet zusammen in Bezug auf die Gefangenen von Badr sagte, wenn Mutim bin Adi am Leben wäre und mich nach den unreinen Menschen fragen würde, dann würde ich ihm zuliebe diese befreien. Auch Mirza Bashir Ahmad Sahib hat diese Begebenheit erwähnt und auch weiter ausgeführt. Mutim war ein vollkommener Muschrik, Götzendiener, und er starb auch in diesem Zustand. Doch besaß er in seinem Wesen ein Keim des Edelmuts. So war es Mutim, der das grausame Abkommen der Quraysh zerriss, durch welches die Muslime in Shaibi Abi Talib eingekesselt waren. Und als der heilige Prophet aus Taif zurückkehrte, war es ebenfalls Mutim, der ihn unter seinen Schutz nahm und nach Mekka begleitete. Es war die Erinnerung an genau diese Wohltat, die den heiligen Propheten tief berührte und ihn dazu veranlasste, diese Worte zu sprechen. Es war eine Besonderheit des heiligen Propheten, dass wenn immer jemand eine kleine Wohltat mit ihm tat, dass er diese Wohltat niemals vergaß. Und es war stets sein innigster Wunsch, jede sich bietende Gelegenheit zu nutzen, um seine Dankbarkeit in die Tat umzusetzen. Im Gegensatz zu weltlich gesinnten Menschen verhielt er sich nicht so, dass er eine Wohltat einmal erwiderte und dann meinte, die Schuld sei nun beglichen. Vielmehr war er sein ganzes Leben lang darin bestrebt, sich für erwiesene Wohltaten erkenntlich zu zeigen und diese stets lobend auch zu erwähnen. Abdullah bin Abi Rabia hat Makhzumi überliefert von seinem Vater und dieser wiederum von seinem Großvater, der heilige Prophet, als er zur Schlacht von Hunayn aufbrach, sich von ihm 30 oder 40.000 als Darlehen ließ. Und als er von Hunayn zurückkehrte, zahlte er diese Summe zurück. Daraufhin sprach der heilige Prophet zu ihm: Möge Allah dir, deiner Familie und deinem Vermögen Segen verleihen. Die Erwiderung von Vermögen und Darlehen besteht in der vollständigen Rückzahlung im Lob. Das bedeutet, dass es unerlässlich ist, dem Darlehensgeber seinen Dank auszusprechen. Amr bin Akhtar berichtet, einmal verlangte der heilige Prophet nach Wasser. Ich brachte ihm Wasser in einem Gefäß, in dem sich jedoch ein Haar befand. Ich entfernte das Haar, was eine unbedeutende Kleinigkeit ist, und reichte das Gefäß dem heiligen Propheten. Daraufhin sprach er das Gebet: Allahumma Jamilhu, O Allah, mache ihn schön.
Der heilige Prophet ließ keine Möglichkeit vergehen, um zu danken. Der Überlieferer sagt, später konnte ich die Wirkung dieses Gebets des heiligen Propheten an ihm sehen. Er erreichte das hohe Alter von 93 Jahren und es fand sich kein weißes Haar im Haupt oder Bart. Ebenso wird von Qatada überliefert, dass er von Anas sagen hörte. Er sagte, dass Hazrat Sulaim zum heiligen Propheten sagte, Anas ist euer Diener. Ihr habt für Anas gebetet, dass Allah sein Vermögen und seine Nachkommenschaft mehren und ihm Segen in dem verleihen möge, was er ihm gewährt hat. Die Erfüllung dieses Gebets wird auf folgende Weise beschrieben. Anas sagte, bei Allah, mein Vermögen ist wahrlich sehr groß und die Zahl meiner Nachkommen und Enkelkinder beläuft sich heute auf nahezu 100. Als Ratschlag formulierte er dies. Jabir überliefert, dass der heilige Prophet sagte, jener Person, der etwas Gutes getan wird und man sich darüber Gedanken macht und man ihr dankt, und wer es aber verschweigt, der hat sich undankbar erwiesen. Also Aisha überliefert, dass wenn der heilige Prophet ein Geschenk annahm, sie auch immer erwiderte. Also Jabir bin Abdullah überliefert, dass der heilige Prophet sagte, wenn einer Person etwas geschenkt wird, wenn er die nötigen Mittel verfügt, soll er es erwidern. Wenn er jedoch nicht dazu in der Lage ist, soll er den Schenkenden loben. Denn wenn er ihn lobt, der hat seinen Dank ausgedrückt. Und wer es verschweigt, der hat Undankbarkeit gezeigt. Das sind die grundlegenden Eigenschaften und moralischen Eigenschaften, die in einer Gesellschaft Liebe und Zwietracht entwickeln. Hat Abu Huraira überliefert, dass ein Beduine dem heiligen Propheten sallam ein Kamel schenkte. Er gab ihm hierfür 6 Kamele als Gegenleistung. Hat Abu Huraira überliefert, eine Person kam zum heiligen Propheten sallam und verlangte nach etwas. Der heilige Prophet gab ihm ein halbes Wask an Ernte, also etwa 80 Kilo. Dann hat die Person, die es bekommen hatte, wollte das erwähnen. Und der heilige Prophet sallam gab ihm ein Wask und die Hälfte von dem, was er ihm ausgeliehen hat, und die andere Hälfte als Dank dafür, dass er ihm etwas ausgeliehen hat. Hat Abu Hind überliefert, dass Tamim bin Dari verschiedene Sachen wie Seile und Öle holte, als er nach Medina kam, war es die Nacht des Freitags. Er wies seinen Diener an. Er bereitete die verschiedenen Seile auf. Also es waren verschiedene Lampen gewesen, Öllampen. Er fügte darin Öl an und leuchtete sie. Nach Sonnenuntergang befahl Tamim seinen Sklaven, sie anzuzünden. Als der heilige Prophet die Moschee betrat, sah er, dass sie durch diese Lampen hell erleuchtet war. Über diesen Anblick freute sich der heilige Prophet sehr und sagte, wer hat dies getan? Die Personen sagten, O Prophet Allahs, das hat Tamim gemacht. Der heilige Prophet betete für ihn und sagte, du hast den Islam erleuchtet. Möge Allah im Dies und Jenseits dich erleuchten. Dann sagte er, hätte ich eine Tochter, hätte ich sie mit dir verheiratet. So sehr war der heilige Prophet über diese eine kleine Tat erfreut, dass er die Moschee erhellt hat. Hat Aisha überliefert, dass der heilige Prophet nachts so lange wach und stehen blieb, dass seine Füße platzten. Als Hazrat Aisha dies sah, sagte sie, O Prophet Allahs, wieso tun Sie das? Obwohl Allah ihn doch schon vor allen Sünden befreit hat, sowohl im Dies und als im Jenseits. Er sagte, sollte ich nicht dafür zu einem dankbaren Diener meines Herrn werden? Also hier steht auch, dass wenn er stand und Schmerzen hatte, dann machte er auch das Gebet im Sitzen. Wenn er jedoch im Sitzen betete, verrichtete er das Qiyam, also das Rezitieren des Surah Al-Fatiha und andere Suren immer im Sitzen. Wollte er jedoch in die Ruku-Haltung gehen, erhob er sich zunächst und vollzog dann das Ruku.
Ata überliefert, dass einmal suchte ich in Begleitung von Ibn Umar und Ubaidullah bin Umar Hazrat Aisha auf und bat die Mutter der Gläubigen Hazrat Aisha: Erzählt mir von den erstaunlichsten Begebenheiten, die ihr am heiligen Propheten jemals beobachtet habt. Daraufhin wurde Hazrat Aisha bei der Erinnerung an den heiligen Propheten von tiefer Sehnsucht überwältigt und begann an zu weinen. Sie sagte, dass jede Eigenart des heiligen Propheten war einzigartig. Es geschah einmal, dass der heilige Prophet eines Nachts zu mir kam und sich neben mir ins Bett legte. Er sagte zu mir: O Aisha, erlaubtest du es mir, dass ich in der heutigen Nacht meinen Herrn anbeten darf? Ich antwortete: Bei Allah, mir ist der Respekt vor eurem Wunsch ebenso lieb wie eure Nähe. Von meiner Seite aus habt ihr die Erlaubnis. Daraufhin erhob er sich, vollzog das Wusu aus einem Wasserbehälter und stellte sich zum Gebet hin. Im Gebet weinte er derart heftig, dass seine Tränen auf seine Brust fielen. Nach dem Gebet legte er sich an der rechten Seite hin, dass seine rechte Seite unter seiner rechten Wange ruhte, und begann erneut zu weinen, bis seine Tränen auf den Boden tropften. So verweilte er, bis Bilal kam, nachdem er den Asan für das Fajr-Gebet ausgerufen hatte. Als er den heiligen Propheten in einer solch weinenden, flehenden Verfassung sah, fragte er: O Prophet Allahs, warum weint ihr so sehr, obwohl Allah all eure vergangenen und zukünftigen Sünden vergeben hat? Daraufhin sagte der heilige Prophet: Soll ich denn kein dankbarer Diener Allahs sein? Und warum sollte ich nicht weinen, wo doch in dieser Nacht mein Herr diese Verse offenbart hat? Es waren die Verse des Surah Al-Imran. Sie lauten: Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Die Übersetzung lautet: In der Schöpfung der Himmel und Erde und im Wechsel von Tag und Nacht sind in der Tat Zeichen für die Verständigen, die Allahs gedenken im Stehen und Sitzen und wenn sie auf der Seite liegen und nachsehen über die Schöpfung der Himmel und der Erde und sagen: Unser Herr, du hast dies nichts umsonst erschaffen. Heilig bist du. Errette uns denn vor der Strafe des Feuers. Dann sagte der heilige Prophet sallam, nachdem er diese Verse rezitiert hat: Verderbnis ist über die Person, die diese Verse rezitiert und nicht darüber nachsinnt. Also Muslim anhu hat dieses Hadith an einer Stelle erwähnt und gesagt, die arabischen Wörter La Abdun Shakura, also das Hadith, das es gibt: O Aisha, ist es nur die Aufgabe Gottes, dass er gütig ist? Ist es nicht auch die Aufgabe des Menschen, dass er seiner Verantwortung nachgeht? Wenn ein Mensch wie der heilige Prophet sallam, trotz all der Opferbereitschaften, die er brachte, trotz all der Liebe, die er für Allah empfand, trotzdem immer wieder danach gestrebt hat, dass er in den Nächten Allahs gedenkte und so lange dort verweilte, dass seine Füße sogar weich wurden und schmerzten und er auch den Tag damit verbrachte zu beten und sein Leben dazu nutzte, Gott zu treffen. Wer ist es dann ein Mensch, der sich von dieser Sache und Verantwortung befreien kann? Der verheißene Messias sagt ebenfalls darüber, dass der heilige Prophet in seinen Gebeten so sehr weinte und so lange stand, dass seine Füße anschwollen. Gefährten fragten: Allah hat euch all eure Sünden vergeben. Welchen Grund gibt es dann noch für ein derartiges Maß an Anstrengung und Wein? Entgegnete: Soll ich denn kein dankbarer Diener meines Herrn werden? Dieser Zustand des heiligen Propheten fordert von uns allen, dass wir voller Dankbarkeit für die Gnaden Allahs unsere Dankbarkeit zur höchsten Vollendung bringen. Dankbarkeit bedeutet nicht, sich untätig zurückzulehnen. Sie erfordert kontinuierlichen Fortschritt im Handeln.
Da der Heilige Prophet auf der höchsten Stufe der Rechtschaffenheit stand, erreichte er auch die höchste Stufe als dankbarer Diener und er mahnt uns zugleich, werdet auch ihr zu dankbaren Dienern, wenn ihr das Recht, wahre Dieners Allahs zu sein, erfüllen wollt. In dem Maße, wie Allah seine Huld auf euch herabsendet, müsst ihr den Maßstab eurer Gottesdienste erhöhen. Und ihr müsst den Maßstab eurer Gottesdienste erhöhen und Dankbarkeit zeigen. Als Folge der Gnaden Allahs darf sich keine Trägheit einstellen, vielmehr muss man in der Anbetung Dankbarkeit voranschreiten. Solange wir also dieses Rezept verfolgen, werden wir inshallah unaufhörlich die Stufen des Fortschritts erklimmen, sowohl einzeln als auch als Gemeinschaft, inshallah. In der weiteren Erzählung dazu sagt Hazrat Musleh Maud an einer Stelle auch, dass derjenige töricht sei, der sprach, Karam hai tumara kad gustach. Das ist ein persischer Vers, der bedeutet, es ist deine Gnade, die mich dreist gemacht hat. Dieser Dichter sagt in Bezug auf Allah, dass die Gnade Allahs ihn dreist gemacht hat. Anstatt dankbar zu werden, wurde er übermütig. Denn die Gnaden Gottes machen den Menschen keineswegs dreist oder widerspenstig. Der Dichter liegt mit seiner Behauptung völlig falsch. Im Gegenteil, sie machen ihn noch dankbarer und gehorsamer. Darum solltet ihr im Vergleich zu vorher noch dankbarer werden, denn Allah spricht, La in shakertum, la zidannakum. Wenn ihr Dankbarkeit, so will ich euch fürwahr mehr geben. Möge Allah uns zu wahrhaft dankbaren und zu wahren Dienern machen, mögen wir stets jene sein, die seine Gnaden empfangen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر